Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Das ist meine Ich bin Paulas Fester, Marlene Ich kann dich nicht behalten Wo ist Paula? Meinst du, sie hat es mit Absicht getan? Hey, was soll das werden, wenn es fertig ist? Lass dir doch helfen Ich bin dein Bruder, verdammt nochmal Du interessierst dich nur für Gespenster Du machst dir doch jetzt nur schlecht, weil du eifersüchtig bist Weil du nie warst wie sie Ich wusste gar nicht, dass Paula so romantisch war Und du bist nicht anders als die Leute, Damon Für die da draußen bin ich unsichtbar Keiner sieht mich Trotzdem bin ich da Du bist so schön Ich war nie wie sie Sie fehlt mir so Ich weiß nicht, dass ich sie Untertitelung des ZDF, 2020